Der Engel der Langsamkeit Ein Engel hat immer für dich Zeit. Das ist der Engel der Langsamkeit. Der Hüter der Schafe, Beschützer der Schnecken, hilft beim Verstehen und beim Entdecken. Er schenkt die Geduld dir, die Achtsamkeit, das Wartenkönnen, das Lang und das Weit. Er streichelt die Katzen, bis sie schnurren, reiht Perlen zu Ketten, ohne zu murren. Und wenn die anderen über dich lachen und sagen, das kannst du doch schneller machen, dann lächelt der Engel der Langsamkeit und flüstert leise, lass dir Zeit. Die Schnellen kommen nicht schneller ans Ziel. Lass den doch rennen, der rennen will. Er sitzt in den Ästen von uralten Bäumen, lehrt uns, den Wolken nachzuträumen, erzählt uns vom Anbeginn der Zeit, von Sommer und Winter und Ewigkeit. Und sind wir müde und atemlos, dann nimmt er unseren Kopf in den Schoß, er wiegt uns, redet von Muscheln und Sand, von Meeren und Möwen und weitem Land. Ein Engel hat immer für dich Zeit. Das ist der Engel der Langsamkeit. Der Hüter der Schafe, Beschützer der Schnecken, hilft beim Verstehen und beim Entdecken. Er schenkt die Geduld dir, die Achtsamkeit, das Warten können, das Lang und das Weit.